Servus, meine lieben Damen und Herren. Hier zum ersten Vlog. Ich bin hier gerade ein bisschen im Wald unterwegs, im Auftrag des nächsten Comedy-Videos, das übrigens am Sonntag herauskommen wird. Ich bin ein bisschen mit meiner Susi unterwegs und davon zeige ich euch jetzt ein paar Aufnahmen. Vielleicht gefällt's euch. Wen's interessiert, das ist eine Suzuki LTZ 400. Schönes Spielzeug. Mal gucken. Bei diesem Wetter kann Drehen nur Spaß machen. Leute, seht euch dieses Panorama an. Schöner geht's nicht. Seid gespannt aufs Comedy-Video. Glaubt mir, das wird nicht so schlecht. So, meine lieben Freunde, das war's mit dem ersten Vlog. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst einen Daumen nach oben oder ein Abo da. Über einen Kommentar würde ich mich natürlich auch freuen. Und wie immer, denkt dran, seid's freindlich. In diesem Sinne, Servus.